Geliebte Ariadne, mein, du schläfst ja wie ein Sack. Du adest Theseus nicht in seinem Reisefrack. Träumst du von mir? Du schnarchst. Oh, Töne, die mich rühren. Und dennoch wage ich es, mich zu vergewissern. Schutzgöttin meines Lebens, die mich nicht vergaß, als mir das Messer schon an dieser Kehle saß. Oh, du, von der ich manche Drachen schon empfing, wenn ich ins Kaffeehaus in Herrn Kreta ging, geliebtes Fräulein Braut. Oh, was sag ich? Meine Frau! Bösicht! Verdienst du nicht den Festungsbau? Sie stand mir bei, als mich der Minos wollte prügeln. Den Minotaurus, als sie mir zu Tode striegeln. Im Labyrinth zeigte sie mir auch die Schliche. Sie ließ Papa, Mama und ihre Puppe im Stiche, um mir zu folgen. Ohne Hut und Schleppe, mit leerem Magen in die Wüste steppe. Und nun geh ich perdu. Lassen in der Not, fräst ein verdammter Wolf sie auf zu Mittagsbrot? Na, Theseus, schlechter Kerl. Oh nein, die hat den Grenze. Vom schimpflichen Tribut hab ich das Land befreit. Doch jedes Ding, spricht Salomon, hat seine Zeit. Und folgt jetzt. Auf die Tapferkeit. Hoch, Theseus! Horcht, im Traum ist sie um mich treulos und gut besorgt. Verlassen willst du mich? Wer teufelt?
ja schon im Braten. Da stehe ich wie die Kuh vom neuen Tor und bin so klug als zuvor. Schon in der Blase sie. Wer hat euch hergeführt? Wer war der Spürhund, der uns schnüffelt nachgespürt? Ah, dies Sibirien, bewohnt von wilden Katzen, wo nur die Bären brummen und die Elstern schwatzen, wo kein Politiker sich redet ins Delirium. Für unsere Liebe war es ein Elysium. Was hilft's? Die zwingen mich, die wütenden Gesellen. Fort, Mitleid, Liebe, fort. Ermanne dich, du Narr, zerreiß die Bande, flieh. Wenn es auch noch so schön in ihren Armen war. Sei wie der Theseus. Ja, ich folge euch, ihr Griechen. Und sollt ich nie die Luft, die sie umgibt, mehr riechen. Mein Leben, meine Ruhe, vertraue ich falschem Meere. Das Schicksal will es so, und die verdammte Ehre. Ich bitte dich, sei du so gut, mir darum nicht zu fluchen, denn ah, ich muss. Und bäckst du mir auch Apfelkuchen? Doch tief im Innersten wird mich stets die Reue foltern. Schon wieder. Götter, ich sehe sie, die Hunde kommen selber. Sie winken, drohen. Fort, fort, ehe sie erwacht. Ich kenne nicht den Tropf. Ihr Heulen würde sofort dich erweichen.
Aller Widerstand ist vergebens. Man wird mich mit Gewalt aus ihren Armen reißen. Ha! Schande, Theseus! Der Liebling, der Stolz Athens, der Überwinder des Minotaurus, der Befreier seines Vaterlandes, seufzt zu den Füßen eines Weibes. Fort, Mitleid, Liebe, fort! Ermanne dich. Zerreiß diese dich entehrende Bande. Sei wieder Theseus. Ich folge euch, ihr Griechen. Ich folge dem Rufe der Ehre, des unerbittlichen Schicksals. Ich opfere euch meine Ruhe, mein Leben. Fluche mir nicht, Liebenswürdige. Fluche mir nicht, ich muss. Ich muss. Gewissensbisse werden deine Rächer sein. Sie werden mir überall folgen. Ich fühl's. Diese im Innersten meines Herzens lodernde Flamme ist unauslöschlich. Noch einmal. Götter, ich sehe sie. Sie kommen selbst, die Unerbittlichen. Sie winken, sie drohen. Noch ein Augenblick und Ariadne wird ihrer Wut geopfert. Ariadne? Meine Ariadne? Nein, nein, ich eile, ihr Leben zu erhalten. Götter, erbarmt euch, sendet ihr einen Erretter. Sie bewegt sich, fort, fort, ehe sie erwacht. Ihr Flehen möchte mich erweichen. Fort, Sohn des Unglücks. Zurück, ihr Griechen, ihr Leben sei euch heilig. Sie rettete das meinige, die Götter bestimmen ihr Geschick. Ich folge euch. Ariadne.
Theseus? Riefst du nicht meinen Theseus? Nanntest du nicht meinen Namen? Nein. Es war ein Traum. Der schöne Morgen hat ihn mir entführt. Sei mir gegrüßt, herrliches Morgenrot. Noch nie sah ich es so schön, so glühend. Jetzt steigt die Sonne herauf. Mit welcher Pracht! Drei glücklichen Tagen auf Naxos Höhen überraschte sie mich in deinen Armen, mein Theseus. Nur heute bist du ihr zuvorgekommen. Sie errötet nicht umsonst, die Verräterin unserer Freuden. Wie durch ihren Anblick sich diese Wildnis erheitert. Ohne dich, Geliebte, welch schauervoller Aufenthalt. Hier glänzt kein stiller Sommertag wie in den königlichen Gärten meines Vaters. Hier blühen keine Rosensträucher, unter deren Schatten uns die Liebe verbarg. Kein Zephyr spielt mit unseren Locken. Keine Sängerin der Nacht weckt uns zu neuen Freuden. Das Meer tobt gegen diesen Felsen, will ihn verdrängen. Schrecklich beugt sich der Felsen, droht einzustürzen. Der Löwe brüllt. Wo bist du? Du jagst im fernen Tal nach Löwen und Tigern und verlässt deine Ariadne, die für dein Leben zittert. Komm, sie ist erwacht. Komm in meine Arme. Habe ich ihn diese Nacht beweint? Noch nie hatte ich einen solch schrecklichen Traum. Er wollte mich verlassen,
Umsonst streckte ich die Arme nach ihm aus, rief ihn, umsonst, sucht ihn umsonst auf diesen Höhen. Himmel, wenn sein Mut ihn zu weit verleitete. Nicht der Minotaurus allein war seinem teuren Leben furchtbar. Es gibt mehr Schrecken der Natur. Reißende Tiere können ihn anfallen, Schlangen ihn umwinden. Wer, Götter, wer rettet ihn? Komm, Theseus, sieh meine Tränen. Deine Ariadne weint um dich. Du weißt, wie zärtlich ich dich liebe. Und kennst mein weibliches, so furchtgeneigtes Herz. Und kannst mich dennoch so ängstigen. Antwortet nicht. Welch Schrecken ergreift mich? Wie schlägt mein Herz? Theseus! Theseus! Welch ein fürchterlicher Widerhall! Bedeutet das draußen im Walde? Gewitterwolken steigen auf, der Sturm ist nicht ferne und Theseus kommt noch nicht. Thank you.
Verlassen. Verlassen. Hier allein. Auf diesem Felsen. Hier am Meer. Götter. Götter. Und Theseus. Er. Kann Theseus mich verlassen? Gerechte Götter, er. Was erblicke ich? Wer rettet mich? Ein Schiff am Horizont. Es fliegt. Verräter! Mein Unglück ist gewiss. Mich so zu hintergehen. Mich, den unaussprechlich liebte, ihr Leben für das Seine gewagte, es mit Freuden hingegeben hätte. Theseus? Theseus. Theseus, du kannst mich verlassen. Mich, die dich den ausgestreckten Klau des Ungeheuers entriss. Die dich voll wahrer Zärtlichkeit aus dem Labyrinth des Daedalus befreite. Mich kannst du verlassen. Sehen. Als er nach Kreta kam, als Schiedens Freund, so tapfer, so vollkommen, sein Angesicht so männlich schön. Welch edler Stolz in seinen Blicken. Welch stille Größe, selbst bei äußerster Gefahr. Wer hätte ihm widerstanden? Wie hob sich diese Brust? Wie wallte sie, wie bebte sie voll Lieb und Mitleid? Zwang ich mich nicht mehr. Ich flog seinen Armen zu, schlang mich in seinen Hals und weinte. Staunst du, Theseus? Lieb und Mitleid führen mich zu dir. Flieh, Geliebter, flieh und rette mir dein Leben. Flieh, Geliebter! Sieh, dort ist der Ausgang. Der Minotaurus fällt von deiner Hand. Die Liebe hilft dir siegen. Und er schlug das Ungeheuer, nahm mich in seine Arme und floh. Wohin?
Hier bin ich nun verlassen. Auf ewig verlassen. Schreckliche Fantasie, wie sie mir das Gehirn zerwühlt. Fort, entsetzliches Gesicht. Fort von mir. Wo bin ich? Lebe ich noch? Ist's möglich? Ariadne hier auf Naxos. Ohne Theseus! Yeah.
Sie, die Lust und Hoffnung eines Königreichs, die Tochter des Minos, eines Gottes Enkelin, muss hier in ihres Lebens Morgenröte auf diesem Felsen umherirren. Ein Gespött der Götter! Ein Raub der Tiere sein! Einst war ich schuldlos, ohne Kummer, ohne Tränen, heiter und froh blühte mein Frühling, noch unbekannt der Liebe. Meiner Mutter Busen ruhend, ihr Stolz, ihre geliebte Ariadne, von ihren Küssen bedeckt, von ihren Armen umschlungen. So entfloh sie mir die beste, goldene Zeit. Kann sie mir nicht zurückerflehen? Bin ich ohne Rettung? Verloren? Durch einen einzigen Fehltritt? Verloren? Willen, von Göttern und Menschen verstoßen. Muss ich im grenzenlosen Jammer verschmachten, ohne dass irgendein mitleidiges Wesen in der Stunde meines Todes tröstete. Könnte ich noch einmal zu deinen Füßen niedersinken, meine Mutter, noch einmal in den Staub gebeugt, deine Füße mit meinen Tränen benetzen. Kennst du mich nicht mehr? Deine Undankbare, deine Pflichtvergessene, deine reuige Tochter. Vergib ihr, es ist so edel,
so göttlich zu verzeihen. Vergib ihr. Dein Fluch ist erfüllt. Nimm ihn zurück und segne mich und lass mich sterben. Er kommt, dein Rächer, dein Retter. Er eilt herab im Donnerwetter, dich schleunig zu befreien. Allein der Götter Zorn zu stillen, musst du dein Schicksal ganz erfüllen. Musst du Neptunens Opfer sein. Wie? Für mich einen Rächer? Einen Erretter? Täuschte mich, Göttin dieses Felsens? Verstehe ihn, deinen Wink. Den Retter, den du mir ankündigst, ist der Tod. Der Tod in den Wellen! Welch ein Aufruhr in der Natur! Die Sonne verbirgt sich am frühen Morgen, nachts so plötzlich. Wie schwarz und fürchterlich das Meer. Es blitzt. Noch einmal. Vom Felsen halt der Donner wieder. Wer steht mir bei? Hinauf. Hinauf zum Sitz der Oreade. Oh, öffnet sich der Himmel? Schrecklich, schrecklich! Götter, Gnade! Sie stürzen die Felsen, sie bersten die Schlünde. Es donnert der Donner, geschwinde, geschwinde, vom Felsen hinab. Wohin, wohin entfliehe ich? Hier ist der Tod. Hier ist der Tod. Neben mir, über mir, unter mir der Tod. Von allen Seiten bedrängt, von allen Mächten bestürmt. Wer rettet? Auch noch ein guter Freund? Und bist du gleich all hier die Don Abandonata, so warten doch auf dich noch manche süße Vater. Denn scheinst du eben noch treulos verlassen, so kannst du mir das Weite ruhig über... La, ha, ha, ha. Ei, ei, mein Herr. Wer sind Sie? Darf ich fragen? Ja, siehst du denn das nicht an meiner espanischen Krage? Ich bin der Bacchus, den man überall verehret. Wo nicht,
da ist man sehr betöret. Behagen tut mein Saft dem Frommen wie dem Ketzer. In Bordeaux schaffe ich Wein, in Werder sauren Kretzer. Trotz St. Cupido trage ich einen heiligen Schein und bin ein kluger Arzt, kuriere stets mit Wein. Ein lustiger Patron und auch kein Weiberhasser. Die Dichter loben mich, ob zwar wohl meist bei Wasser. Das Heidelberger Fass liegt zehnfach mir im Keller. Auch habe ich stets ein Stück Wildbraten auf dem Teller. Denn eine Jägerin ist Schwesterlein Diane. Zum Kaffee liefert mir Freund Pan die fetzte Sahne. Also machte mir keine Mette Macaroni. Es machte mir keine Mette Macaroni. Es machte mir keine Mette Macaroni. Hä? Nudeln. Und bei der Tafel lasse ich oft die Musen dudeln. Will ich im kühlen Schatten mich der Lieb erfreuen, so leid mir Luna Flux ein wenig Mondenschein. Will ich die runden Glieder in der Quelle baden, so geben Rosenöl mir reizende Najaden. Ich lasse die Grazien auf tanzen wie die Affen. Brauche ich etwas Geld, so muss Merkur es schaffen. Mit Schlummerkörnern muss Freund Morpheus mich versorgen. Apoll, wenn ich's befehle, mir seine Leier borgen. So läuft mein Götterleben wie am Schnürchen, meine Perle. Und kurz, du hörst es wohl, ich bin ein ganzer Kerl. Du hast ein großes Maul und steckt wohl nicht viel dahinter. Was hast du mit mir vor? Wie wird's mit mir im Winter? Dafür hat Onkel Pluto einen warmen Ofen. Ich schenk dir Zobelpelz. Bedient von 100 Zofen sollst du in meinem Reich als Königin regieren, denn ehe es Abend wird, wollen wir kopulieren. Die Religion der Liebe tatst du schon erlernen. Drum schaff ich einen Kranz dir oben unter Sternen, der Wissenschaft zur staunenden Beschauung. Schlag ein, du bist mein Weib. Ich führe dich zur Trauung. Top, mein gnädiger Herr. Ich stehe gänzlich zu Befehl. Nun, Theseus, fahre wohl. Ich bin ganz fidel. Ganz recht. Ein Umstand noch ist, der mich irritiert, dass diese Szene nicht Herr Bender komponiert. Doch soll zum Schluss noch was Gesungenes geben. Drum singen, am Rhein, da wachsen unsere Reben.